Entwicklung. Brauche Hilfe! Hier seht ihr unforgettable, den Polizeihubschrauber des Teams Europa mit Hamburger Flughafen stationiert. Besetzt sind sie in der Regel mit 2 Piloten und einem Operator. Dieser Operator bedient sich der spezielle Verstärkung. Die Welle hat verschiedenste Aufgaben, so wie jetzt die Taucher abzusetzen, die Lageerkundung bei Großstadtveranstaltungen, die Verkehrsüberwachung oder Besuch und Rettungseinsätze, so wie das hier passiert. Siehst du was? Sobald die Notärztin unten ist, gibt sie ein Zeichen, hängt sich aus dem Windenseil und dem Windenhaken, sodass das Seil wieder aufgefahren wird. Wegen des Feuers geschickt. Die Besatzung des Feuerlöschbootes hat die Situation richtig erkannt und neben dem Löscheinsatz sofort einen SHR-Rettungshubschrauber. Corrections and my socks are never clean. Teachers needed me, my parents hated me. Flaggenparade. 7 Leute. Wir fahren alle an einem Boot und alle in Uniform, um hier den Hamburger Spaß wie er reingebracht wird. Das ist immer eine richtige Aktion mit dem ganzen Club. Wer wird denn da gleich oben stehen?